Meinst du, bist du mit der Batterie am Hantieren, hä? Ja. Ah, sogar schon erfolgreich eingeführt, nicht schlecht. Gut, jetzt erst nicht in der Welt. Ja. Passt so. Jetzt geht's ab und zu, hä? Weißt du, das SCUF-Zeug, das da überall angeschrieben ist, erinnert mich immer an den SCUF-Controller. Ich weiß nicht, ob du die kennst. So gemoddete Xbox Gamepads, okay. Geht Ah, das? schau, du kannst hacken. Ich glaube, das Mal ist dir wieder dir überlassen. Backs to backs. Ja. Jetzt aber du. Ja, ganz lieb, wenn sie einem verarschen mit dem Roten. Ich war etwas am Trinken gewesen und jetzt kommt da ein Ding hinter dir. Ja, Nein. ist okay. Ja. Da ist auch noch so einer, hä? Schön, dass einer mal einen Schluck ist, dass man dich noch hört, oder? Weißt du, auf einen halben Meter kannst du, glaub ich, nicht mehr viel daneben schießen, sollte man meinen. Ich weiss, aber das Problem ist, wenn sie alle ganz nah bei einem sind. Geht's gar nicht. Ja, voll, dann trifft sie wirklich überhaupt nicht. Darum sind die Kleinen flink auch so mühsam. Oh nein, jetzt ist der Lift schon losgefahren. Dass der aber ohne allein dich, hä? fährt, das ist ja, also Ja, das so ist ein. komisch, gell? So nicht, wo ich runterschiessen kann. Der leitend leid. Leider nicht. Also, Ah, so, ich wollte ist auch da. Ja, stimmt, genau. Die So hast du schon mal einfach gesehen, der machen kriecht Scheiße unten ja so ablichten. rein. Ja. Ja. Kleines Garageli. Wartet auch alle gleich, bis wir kommen. Ja. Oder reinfahrt. Ja, das stimmt. Ja, der ist sich unsicher, ob wir bei dem anhalten, weißt Das ist gut möglich. Du. Weißt du, man kann richtig abgefahrene Knarren basteln. Ah, ist so, ja. Wirklich noch sehr spezielles Zeug. So, schon gleich kann ich mir meinen kleinen Flammenwerfer basteln, habe ich jetzt gesehen. Gerne machen, wenn ihr Ja. Aber da brauche ich leider noch ein paar Ressourcen. Aber ich denke nicht immer, kommt noch einer rauszukommen. Ja. Sie werden aber fast ein bisschen vorhersehbar. Dann Slow Motion Kotzellen geben. Gut. Wow. Ja, jetzt kann ich sonst wieder mal einen investieren. Voll easy. Oh, ist noch mal einer runtergekommen, hä? Komm her. Jetzt. Ah, jetzt ist, glaube ich, gut. Jesus Gott. Hat's noch wieder so. Hey, wieder Medi-Packs ohne Ende. Und hat's etwas Cooles? Weiß nicht. Ein bisschen Material, hä? Ja. Nicht einmal. In dem Fall. Keine Platine, nichts, hä? Ja, zwei Reparaturkisten jetzt gehabt. Ja, voll, ja. Oder Ersatzteile. Ja, es hat einen Schraubenzieher drauf, das ist automatische Reparatur. Ah, okay, alles klar. Aha. Interessant. Es ist schön da, oder die, die die Kerzchen dort aufgestellt. Da auch ein bisschen romantische Adern scheinbar haben. Oben drauf, ja. Bäh. Ich kann wieder da runterkommen. Ja. Recht Achs. Ja, weißt du, so Verbindungsgang, wo überhaupt nichts drin ist zum Aufnehmen und so, keine Das Gag. ist wirklich so. Das ist komisch. Oh. Also jetzt kommen wir. Tramstation. Haben wir eigentlich jetzt die Nebenmission schon erledigt? Ich glaube noch nicht, nein. Nein, ja, das stimmt. Du auch mal etwas trinken, ich hoffe, du wirst nicht gerade angejumpt. Ja, das ist schon easy. Alles im Blick hier. Ja. Schau, jetzt, das ist jetzt so ein Beispiel. Hier zeigt es gegen rauf, aber wir sind offensichtlich abwärts gefahren. Wobei, die Lichter zeigen doch immer in die umgekehrte Richtung als der Team. Aha! Das ist natürlich auch eine interessante Überlegung, ja. Darum habe ich am Anfang ja gar nicht gecheckt, wo es der Lift anfährt. Ja, genau, okay. Ja, der zeigt es an. Ja. Das Langsam hat es macht einfach wieder das Sinn. verhängt beim Programmieren, kann natürlich auch sein. Ah, das stimmt. Sir, ich weiß ja nicht, wie es Ihnen geht, aber ich habe noch nichts zu essen gesehen. Keine Sorge, wir bekommen bald alles. Ja, ich bin eigentlich auch ein bisschen hungrig hier. Wir lachen. Ah, jetzt noch eine Bank. Er hat zwar Sachen aufgelesen. Schon, ha. Also. Dann lade ich doch auch geschwind ab. Eins Feuerrate, eins Schaden, das sieht gut. Ja. So. Ja. So sind wir am Ende von unserer Reise. Aber es Am wird, Ende glaube ich, ist noch da. der ein oder andere, oder auch mal von der Nebenmission Reise so, es wird noch der ein oder andere Gegner jetzt auftauchen. Vermutlich schon. Ja. Ich bin gewusst, dass es leider wird das so sein. Ah, wir müssen simultan auf die Knöpfe vom Lift drücken, natürlich. Ja, das ist ein schau richtig jetzt. krasses Koop. Ja, genau. Ah, wieder die Kleinen, hä? Ja. Ja, und jetzt natürlich keine gute Waffe dabei gehabt. Ah, okay. Ja, fertig bin ich ausgelegt. Auf die dicken Fische, ja, das ist gut. Mache ich die Kleinen mit der Pumpe fertig. Wow, in der Mitte die zwei. Ja, gsi. Da haben wir gerade hinter dem Posten gestanden. Easy. Da oben ist noch blöd. Also blöd im Sinn von was? Blöd im Sinne von, dass immer Posten im Weg ist. Aha, ja. Vollpfosten sozusagen. Ja, Kiste! Jawohl. Ja, Entschuldigung, kommen wir grad. Ja, Du die nicht allein kannst aufmachen, hä? Weißt du, ich könnte nicht mit der anderen Hand aufs andere Gell, Pad gell, langen. Ist absolut unmöglich. Au, bin ich da wieder voll. Wegschießt. Hey, jetzt haben wir ein Zielfernrohr bekommen. Ja. Ja, die Coop-Mission wäre abgeschlossen, das ist schön. Jesus, wenn du durchlaufst. Wüt, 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 wüt. Gau, gau, gau. Also ich will sie Lift. Nein, leider nicht. Aber es wird sicher schon gleich einer kommen. Ja. Da wo wir jetzt noch? Wieder synchron. Jawohl, wunderschön. Spielt das Team, ja. Ja, das Bänkchen, ja. Rahmen abliegen. Zielfernrohr. Sarge! Haben Sie gehört? Futsch! Es ist alles futsch! Der Mensch hebt sich vom Brot allein. Was soll das denn heißen? Das Fleisch ist überall um uns herum. Leckeres Fleisch. Finger und Zehen und Magen. Hey, wo wollen Sie hin? Was ist denn in Sie gefahren? Hey! Kranke Sicht. Jeder muss verstehen. Sie müssen glücklich sein. Sie müssen. Ja, der Lift ist also auch schon da. Essen, ja, genau. So, jetzt Raketenwerfer da rein. hä? Puh. Ah, genau. Ein Schuss und Fietz. Gameboy spielen, bis wir da. Das wäre aber schon noch lustig, wenn man so ein Pong oder so auf dem kann zocken. Ein paar eigene Apps draufladen. Genau. So. Ah, merci. Wow, das Aiming wieder. So, ey, der lebt ja noch. Glück, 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 der klebt an mir, ah nicht zu dir. Ja, egal. Es ist schade, Also. dass man das eigentlich nicht genau gleich sieht. Gell? Ja, finde ich wirklich auch strange. Ja, auch in anderen Spielen so. Gell? Ja, es wird halt einfach auf deiner Kiste berechnet, gell? Ah je. Wären die Origin-Server noch mehr überlastet. Verdammt, hier ist niemand. Jemand hat die Musik eingelassen. Synchronisieren Sie Ihren Ortungssender mit Sergeant Lumleys Rig. Wir sollten den Transponder seines Anzugs empfangen. Warum hat der General uns hierher geschickt? Ohne Mampf kein Kampf. Ohne Nahrung und Waffen würden wir keine Woche auf diesem Planeten. Ohne Mampf kein Kampf. Das Das ist doch auch mal ein schöner Spruch. Ah, siehst du, Direkt jetzt geht aus dem da, Militär. geht die Licht auch wieder runter. Ja, das stimmt. Zeigt rauf. Ja, aber jetzt der Pfeil stimmt und das Licht, das hier am Rand runtergeht, weißt du, stimmt auch. Jetzt stimmt alles. Wir sind endlich mal in einem guten Lift hier. Drückst mein Gameboy ab. Ja. Das ist auch schön, dass wir ineinander innen können stehen im Fall. Hast du schon gezeigt? Oder auch mal so ein bisschen in meine Schulter geht auch mal in deine Schulter rein. Oh wow. Ja. Fast ein bisschen kranke Scheiße. Da wäre wieder unser Ding. Zügli, hä? Taxi, na gut. Und ja, falls es für dich okay ist, fahren wir sonst noch an die Coop-Mission her. Machen wir doch. Aber dann mal eine Verabschiedung durchgeben. Moment schon, wo wollte ich jetzt her? Da, hä? Ja. Ja, wieder das wüst gerenderte Video im Ja, genau. Hintergrund. Ist mir nämlich im Wald auch Zügli auch schon aufgefallen, dass es dort auch ein bisschen unscharf ist, aber immerhin sieht es dort noch ein bisschen gut aus. Ja. Also da ist so ein 240p YouTube-Style. Ja, wirklich, ja. Also, sind wir jetzt schon am Ziel? Haben jetzt Ziel erreicht. Ja. Ist noch lustig, weil eigentlich hätten wir jetzt bei einer Station müssen durchfahren. Eigentlich schon, ja. Was ist Aber das hier ich bin für froh. ein Scheiß Ort? Sagen Sie es mir. Sie haben uns hergebracht. Ja, Styler, Styler. Seh mich mal um. Ja, genau. Kommen Sie Komm, wir mit. machen hier noch schnell die Schranke auf zum Looten. Oh yeah. Klar. Aber ja. Gut. Ja, voll, schön zusammen. Merci für zuzuschauen und zu hören und so. Ich hoffe, es gibt gerne Zuschauer. Das war jetzt irgendwie Folge 23 gewesen, genau. Merci auch am Colosso. Merci, Quittes. Ciao zusammen.